Wir haben heute das Thema, es war einmal, habt ihr ja zum Beispiel wirklich diese wundervollen Prinzessin, ich bin immer so hin und weg, also ich habe gerade meinen Text vergessen, nee, mein Scherz. Es gibt Menschen in meinem Freundeskreis, ja, man mag es kaum glauben, auch ich habe Freunde, die wollen unbedingt, dass ich nochmal mit einer Live-Nummer auf die Bühne gehe, die einen sitzt da. Ich habe gedacht, ich erfülle auch einfach mal ein paar Wünsche und alle anderen müssen da jetzt einfach mal durch. Weil wir das Thema Es war einmal haben, habe ich gedacht, ich verpacke meine A cappella nochmal heute mal in eine Geschichte, die ich erlebt habe. Und zwar, ich habe mal ein Mädchen getroffen, und aber hört es euch einfach selber an. Ich traf sie in einem Imbiss in Dortmund noch, der Frau Schlaf nach Schaschlik und ein bisschen nach Kaport und sie ins Lola. Elo, ela, Lola. La, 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 Lola. Ich sagte, darf ich bitte nur davon mehr, das tanzen sie wurde rot und wollte wieder tappte immer zimt ihre Cola. C-O-L-A, Cola. La, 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 Lola. Ich bin zwar ziemlich blöd, aber so blöd bin ich nicht. Sie hatte Haare auf den Zähnen und auch mitten im Gesicht um meine Lola. Elo, ela, Lola. La, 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 Lola. Wir tranken und kamen uns langsam abhanden. An der Neonröhre hingen verdammelte Gelanden. Wenn ich umfiel, baute sie mich immer wieder auf, bis sie sagte, so mein Schatz, jetzt gehen wir zu mir rauf. Wenn ich voll bin, bin ich kein Fall für Carmen. Doch sie nahm mich unterm Arm, sie kannte kein Erbarmen. Meine Lola, Elo, Ela, Lola, La, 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 Lola. Ich schrie, lass mich gehen. Sie wollte nicht verstehen und sagte nicht mit mir. Ich sagte, gut, dann eben nicht und bestellte noch Bier. Ist das nun Liebe oder ist es nur ein schwacher Trost? Ich sage immer, was ich denke und ich sagte, Prost auf dein spezielles Lola. Girls heißen Alf und Boys heißen George, nicht nur in London, sondern jetzt auch schon in Dortmund noch. Und er hieß Lola, Ella, Ella, Lola. La, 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 Lola. Ich war gerade erst zu Hause ausgezogen. Ich hatte noch niemals meine Mami belogen. Lola lächelte nur und fasste mich an und sagte, ich bin es, längst verbrust auch du ein Mann. Ich werd ganz zur Brust genommen, also bin ich wohl einer. Ganz sicher bin ich nicht, doch das ist ja heute keiner, höchstens Lola. Elo, ela, Lola. La, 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 Lola. Lola, Elo, Ela, Lola, La, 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 Lola. Und jetzt alle zusammen, ihr helft mir. Lola, Elo, Ela, Lola, La, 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 Lola. Und nochmal. Lola, Elo, Ela, Lola, La, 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 Lola. Und ganz leise. Lola, Elo, Ela, Lola. La, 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 Lola. Dankeschön.